K. 154 Gebet zum Festtag der Mutter der Erlösung O Mutter der Erlösung, ich bringe dir heute an diesem Tag, dem 4. Juni, dem Festtag der Mutter der Erlösung, folgende Seelen, die Namen auflisten. Bitte gib mir und all jenen, die dich, liebe Mutter, ehren und die die Medaille der Erlösung verteilen, jede Art von Schutz vor dem Teufel und vor all jenen, die die Barmherzigkeit deines geliebten Sohnes, Jesus Christus, wie auch all die Geschenke, die er der Menschheit hinterlässt, ablehnen. Bete, liebe Mutter, dass allen Seelen das Geschenk der ewigen Erlösung gewährt werden wird. Amen.